süße Katze. Jetzt gibt's Katzeflei vom Pussycat. Wo ist sie hin? Katzeflei vom Pussycat. Jetzt bei ihm Schiedermann und Fischhändler. Hi, Muschi, Muschi. Entschuldigen Sie, ich hätte da eine Frage. Kennen Sie Katzeflei? Oh, Katzeflei vom Pussycat? Ja. Das ist wunderbar. Es gibt jeden Sonntag bei uns zum Mittag. Ja, Katzeflei! Mein Kind ist Katzeflei vom Pussycat. Jetzt neu bei Ihrem Fischhändler. Für nur 1,99 €.